commune de Mundelsheim vous propose le nouveau spectacle de théâtre alsacien Und alles gesund und munter. On s'occupe un peu de votre santé. Ça va être très drôle. Alors j'imagine qu'il y a des situations assez spéciales que vous allez vivre en allant ce samedi am 21. April à 20h30 au centre culturel de Mundelsheim. C'est kostenlos, l'entrée est libre avec plateau pour soutenir donc cette troupe de théâtre en alsacien, Alsace & Co, qui vous joue donc cette belle nouveauté, cette belle pièce de théâtre. Wenn Lorravel ist also am Samstag in Mundelse, allez-y. Wenn gesund und munter sind, on vous le souhaite en tout cas d'être en bonne santé. C'est très gentil, réciproquement. Schönen Tag, die Koschmutz, à très vite sur francebleuelsos.fr. Toute la jolie équipe vous attend pour vous entraîner main dans la main partout en Alsace. Miteinander Freude stellen ist noch schöner auf France Bleu Elsass. Merci miteinander auf Ihrem Sender auf Elsassisch und Norten, wie gewinnt, ihr wisst es, werden wir miteinander recht gute Ratschläge geben und gute Ratschläge bringen mit unseren Experten. Zum Beispiel heute Morgen reden wir von den Häusern, aber nicht nur einfach schon einmal von den Häusern, wie man ein Haus allein sich wärmen kann. Nein, ich habe nichts getrunken, ich habe noch nichts getrunken. Es ist der Claude Meyer, wie uns davon redet. Guten Morgen, Claude. Guten Morgen, ja, das Lied von der France Bleu. Claude, ihr habt also eine Fabrik in Markirch? Ja, es hat Mario Mine Markirch, ja, habe ich die Fabrik. Und da produziere ich Emballage aus Karton. Und mit en partie mit den Tischen, die wir Isolat produzieren, für Teaser isolieren. Und hauptsächlich die Maison au Saturbois waren mit einem Karton, also zwischen den Balligen, wurde Karton gemacht und der Karton isoliert und macht euch, dass das Haus stehen bleibt, wenn der Wind geht. Es kann resister jusqu'à 300 km/h im Wind, wenn es zwischen den Balligen geklemmt ist, der Karton. Aber das werden wir uns erzählen in ein paar Minuten auf francebleuelsass.fr. Ihr habt auch Schuhsohle mit Karton? Ja, also das ist die letzte Version, die ich auf nach der Version von der Isolation aus Karton habe ich gesehen, dass der Produkt so gut isoliert, dass er euch die Füße isoliert, nicht von der Kälte und im Sommer von der Hitze, wo in der Schuhe geht. Und der Karton hat einen großen Avantage, il prend l'humidité. Et peut la rendre dans les maisons, par exemple, wenn er jetzt ein Excès de Feuchtigkeit hat, geht der Teil in die Mühren hin und wird dann auch wieder rausgehen, wenn die Häuser trocken sind, wird es wieder rausgehen. Das ist der Komfort de vie, den er mit keinem anderen Produkt isolat haben, nur mit dem Karton. Und in den Schuhen, wenn man schwitzen, geht das auch durch? Und wenn er schwitzt, also die Sohle habe ich herausgebracht, also das ist keine Sohle, die so heben auf die Tür, wie der Isolat in den Häusern, nicht? Die Sohle ist auch Kontakt vom Fuß und der Fuß, bei Teil liegt schwitzen mehr, Teil liegt schwitzen weniger, aber es ist ein Sömmel, wo er weggeht. Wenn er sehen, also fängt er fest waren, sagen wir, teilmal können wir es auch behalten, teilmal ein Teil behalten, was richtig, einer, wo richtig Schweiß wie es hat, ist so jetzt Wort wie es ist, aber es heisst es so, ne? Können es vielleicht schon am Uwe weg, aber ich habe es probiert, ich hatte ein Problem gehabt vom Schwitzen, ich weiß, was es ist. Ich habe Schuhe weggehört, die 100 € gekostet haben, ganz große Marke, die ich auch habe, mit Ledersohlen, und habe die Schuhe alle Jahre mehr weggehört. Zwischen 6 Monaten und einem Jahr habe ich sie genau weggehört, weil sie voll schweissig sind. Und das Einzige, was mir geholfen hat, für den Schweiß wegbringen und für die Schuhe lang behalten jetzt kann ich sie lang behalten, sind die Sohlen, die ich weggehört habe. Am Anfang habe ich sie alle 2 Tage weggehört. Jetzt kann ich sie 3 Wochen lang abhalten. Schwitzen noch weniger und der Fies. Und schmeckt nicht mehr. Ja? Und schmeckt nicht mehr. Du Frauen war ja froh. Ja, voilà. Wir werden davon reden in ein paar Minuten mit dem Boris Meyer, wie bei uns ist auf France Bleu Elsass. France Bleu Elsass. Musik ist eine Sprache, die jedermann versteht. Wie ein Stern in unseren Herzen, der niemals untergeht. Schwanenkönig, goldener Reiter, wollte jeder gerne sein. Und wir träumten in die Ferne, ein Lied kann eine Brücke sein. Es brannte wie Feuer auf unserer Haut. Von Pankow bis Farbfilm klingt alles vertraut. Die Lieder unseres Lebens, sie bleiben uns
Wir hörten heißer Sommer, waren in Gedanken Millionär, sagten unserer Jugendliebe, verdammt, ich lieb dich so viel mehr. Worte bleiben unvergessen, werden alt wie ein Baum. Rote Rosen soll es regnen, jenseits von Eden und im Traum. Über den Wolken ans Ende der Welt. Das Kribbeln im Bauch ist doch alles, was zählt. Die Lieder unseres Lebens, ein Bataillon d'amour, sind geboren, um zu leben, Abenteuerland so pur. Die Lieder unseres Lebens, stand am Fenster atemlos, als ich fortging, dich zu lieben. Lieder bleiben grenzenlos. Die Lieder unseres Lebens. Musik ist eine Sprache, die jedermann versteht, wie ein Stern in unseren Herzen, der niemals untergeht. Die Lieder unseres Lebens, sie bleiben und bestehen, haben uns auf unserem Weg begleitet und bewegt. Die Lieder unseres Lebens, haben gelacht und auch geweint, Melodien und Momente, untrennbar vereint. Die Lieder unseres Lebens, sie werden nie vergehen. Die Lieder unseres Lebens, sie werden nie vergehen. Freudenberg und Leis, Lieder unser Leben zu francebleuelsass.fr. Marete von der Hieser, wir sind vielleicht am Böje oder am Frischmachen, am Renovieren. Und da haben wir eine Expertin geladen, die morgen wie gute Lesung hat, wie nicht zu dir kann kommen, mit Sachen, wie man recyceln tun, zum Beispiel für die Isolation. Und da sind wir also heute morgen auf France Bleu Elsass mit dem Claude Meyer, wie uns davon redet. Also Claude, ein Haus, wie sich allein wärmen kann, wie hat er das rausgefunden und wie läuft das? Also das ist Composé von 3-4 Composés, können wir sagen. Unsere Wendung ums Haus herum ist ein Feuilledor, schon für Anfangen. Und nach dem Feuilledor haben wir ein Carton ondulé, haben wir ein Stück 4 bis 5 Schichten, Carton ondulé von 4 cm Épaisseur. Und nachher haben wir noch einmal Innenwendung an den Müren, wenn wir süßes an Innenwendung, haben wir Carton, der aufgebiegt ist, aber Carton kompakt noch. Das ist aufgebiegter Carton, wie wenn ein Diktionär geht, aufbiegen bis nur vor dem Plafond. Das ist ja so schwer, dass es sagen wir, zwischen 800 und 850 Kilo wiegt auf den Kubikmeter. Und der Isolat, der hinten dran ist das Carton ondulé, da ist Luft drin, die isoliert, der wiegt 80 Kilo. Jetzt, wenn ihr imaginiert, also ein Haus, es ist gerade, wenn wir Beton hatten, wo unsere Wände isoliert wird, mit einer Stücke 60 cm Glaswolle. Wenn ihr dann Effekt habt, bleibt die Hitze, die im Haus drin ist, wenn ihr 80 Watt dégagé, jeder Mensch, der drin ist, der Frigidaire, die Tele, die Waschmaschine, dann alle Hitze entfernen. Und da ist der Hitze, wo man drinnen leben, bleibt das Haus auf 20 Grad. Und im Sommer, der Maximum mit dem Fenster offen, also nicht überall, aber sagen wir, ein Stück 4 Fenster offen für ein Haus allein uns lebt, sind wir Maximum, wenn draußen auf der Wand 80 Grad sind, ist innenwendig sind 24 Grad. Und da brauchst du nicht keine Ventilation, brauchst du nicht keine Klimatisation, das klimatisiert ganz allein. Es funktioniert so gut Winter wie Sommer. Und du kannst auch sparen? Also, wenn sparen nicht Geld, dann, wenn ihr drinnen wohnen, brauchst du praktisch keine Chauffage im Winter. Wir müssen hier ein bisschen Chauffage haben fürs warme Wasser, ne? Das ist normal. Aber mit 300 € Maximum sollte er rankommen für das ganze Strom, wenn er mit Strom wärmen. Ne? Und ist das teurer wie andere Isolation? Oder? Also das Haus, wenn er es baut, dauert es ein bisschen länger, bis es gebaut ist, bis es un petit peu plus de Main-d'œuvre. Wenn er auf der anderen, und sagen wir, die Main-d'œuvre, stellen wir vor, 10% mehr Main-d'œuvre. Aber auf der anderen Seite brauchst du keine tierische Chaudière, brauchst du keine
Solär, haben das alles nicht zu kaufen. Was du von morgen sparen, lachst du mal auf der anderen Seite. Du kommst nicht hier als ein normales Haus. Und ich habe mein Gebäude als Mesothema, wo ich die Medaille vom Kokolebin bekommen habe, also gesagt, ich meine Hausbäude, einer kennt das Bäude, kann sie niemand sagen. Und alle, die sie bis jetzt gesehen haben, es stimmt, was ich du sage. Und der Zug ist gerade nebendran. Bei mir in Scherwiller, wo ich wohne, habe ich mein Hausgebäude. Und nebendran ist der Zug 60 Meter davor. Wenn er durchfährt, Zähne, ich höre nichts drin. Also Isolation nur mal für die Wärme oder für den Geruch? Ah oui, c'est isolation phonique. C'est la meilleure isolation phonique, c'est meilleur que le liège encore au niveau phonique. Et puis l'avantage que vous avez, c'est l'inertie thermique du produit. Dans aucun autre matériau, vous avez cette inertie thermique. Man ein Rollpapier produzieren, ich bin schon 40 Jahre im Karton, man ein Rollpapier produzieren, bei die Hitze, die im Mitte der Virol drin ist, wenn er es auspacken, ein Jahr drauf, haben wir noch 80% von der Hitze, die in der Bobin drinnen bleibt. Das ist für euch zu sagen, als Akkumulator ist. Das ist der ganze Phänomen für Klimatisieren im Sommer und für Wärme im Winter ist die Hitze, die drinnen bleibt und die Kälte, die drinnen bleiben. Voilà. Und du, wie kann man es finden? Das ist in Markirisch, wie genau? Also in Markirisch ist es à Rue du Temple und in Scherwiller ist das Siège social 4 Rue de la Gare à Scherwiller. Und ich habe eine Seite Internet, wo ihr mich findet, wo ihr alle Adressen habt. Und das ist mn-emballage.com. Du kann man alles finden. Man kann den Nummer de Telefon, alles. Man wird es auf unserem Site Internet morgen auf francebleuelsass.fr. Ihr habt gesagt, ihr habt einen Preis bekommen für die Heiser, aber da haben wir noch einen anderen Preis am Concours Lépine. Silber? No, das ist Bronze. Das ist die Medaille de Bronze, die ich bekommen habe. Schon 2 Jahre lang habe ich die Medaille de Bronze, parce que j'ai fait des modifications dans la version. Das sind die Semelles aus Karton, die noch da sind. Das sind die Semelles. Du hast in der Semmel drin, du siehst wieder auf der Preis von der Isolation von diesem Haus. Nur, was ist? Der Karton, der da ist Karton, der 100% pur ist, wo der erste Schuh ist vom Baum, nicht? Was der Baum schneidet, die Sim des Arbres, wo der Karton gemacht wird. Und das ist der erste Schuh, da ist kein Recycliertes drin, da ist kein Kohl drin. Und giftig ist, da ist kein Acker drin vom Recyclage. 100% naturell. 100% naturell, er kann nicht drüber essen. Und das ist 40, das ist ein bisschen groß von mir nach Fuß, gell? Ja. Man kann aber abschneiden. Wenn wir jetzt hier 46 haben, schneiden wir einen Zentimeter ab hin, passt rein. Man wird es dann in ein paar Minuten mit Claude Meyer auf francebleuelsass.fr. 20 nach 9, gleich Indochine, un été français. Miteinander und mit dem Jonathan, ich noch schön auf France Bleu Elsass. Où je n'ai pas envie de rester en place.
l'été français mit Indochine auf francebleuelsass.fr. Miteinander Freude stellen ist noch schöner auf France Bleu Elsass. Und wir reden heute Morgen mit dem Claude Meyer von der Isolation von der Heiser. Wir haben ein bisschen davon geredet. Und da haben wir noch eine andere Neuigkeit, wie wir hier entdecken mit dir. Das sind die Schuhsohlen aus Karton, 100% naturell. Wie ist das? Ins Kopf rum. Ja, also die älteren Leute von früher haben sich schon isoliert, wenn man will, mit Zeitungen, nicht? In der Stiefel hat es eine Zeitung gegeben, von da ist es hergekommen. Und ich habe selber Probleme gehabt, vor 30 Jahren bei Repräsentant gewesen, wenn ich gesagt habe, vorher habe ich die Schuhe, die ihre Schuhe als Erwachsene gehen, noch 6 Monate bis ein Jahr. Und dann habe ich habe da Probleme gehabt, ich habe da geschmeckt, nicht? Obwohl ich habe die Schuhe mehr weggeworfen, weil ich dann, nicht? Das ist schlimm für mich, richtig schlimm. Und dann habe ich an den Papa gedacht und an den Großvater gedacht, wo sie sich isoliert haben mit Zeitungen. Habe ich gedacht, wenn ich jetzt Karton nehme, will ich schon im Karton arbeiten, bei Repräsentant gesehen, in einer Fabrik, in einer Kartonfabrik. Und habe ich mir ganz gut Karton als Schüler in meine Schuhe gemacht und habe so angefangen mit einer Schere ausgeschnitten. Und noch 3 Wochen habe ich keinen Geschmack, aus dem Schuh herausgekommen. Donc, c'est un produit qui est vraiment bien, puisque mais je l'ai jeté quasiment tous les soirs au début. Au début, il faut les jeter, et après, au bout de 3 semaines, je peux vous garantir, je n'ai plus d'odeur, et je peux vous ouvrir mes chaussures, vous verrez que c'est comme ça. Wir haben jetzt keine Zeit für das morgen, aber klar, was ist, sind es frische? Ja, es ist gut. Wie kann man die finden? Also bei euch im Markerisch, kann man so bestellen? Ja, also ich kann sie bestellen auf meinem Seite Internet, aber ich habe schon Magasin Bio, sogar im Deutschland, die Gel, der große Magasin Bio, wo sie verkauft. Und dann haben eure Lingelse einer, wo sie verkauft. Voilà. Und wo ich habe mehrere Adressen, wo ich sie finde. Wie viel kostet es ungefähr? Also, ich verkaufe sie par 6 Paar, nicht 6 Paar, nicht. Also, man muss probieren für 6 Paar. Und die 6 Paar sind variabel zwischen den Geschäften, nicht. Jeder will ein bisschen verdienen, nicht. Il faut compter entre 5 et 10 euros à peu près les 6 Paires. Donc, c'est vraiment pas cher, ça vaut le coup d'essayer. Oder das Portei, wenn es. Ja, und was ein Avantage ist, die andere sind überall Gummisohlen, die großen Marken, die wir kennen.